Ja, ich bin Nicole, ich bin 16 Jahre alt und ich komme aus Bielefeld. Was machst du da? Gehst du noch zur Schule? Ja, ich mache gerne mein Abitur, bin in der 11. Klasse jetzt. Und, Spaß? Hast du Spaß daran an der Schule? Bisschen anstrengend ist es schon, Philosoph-Aufgaben, Englisch. Ehrlich? Hast du schon so einen Plan, was du später machen willst? Also ich würde natürlich gerne was mit Musik später machen. Hast du gesagt, ihr habt keine Musik mehr in der Schule? Nee, wir haben keine Musik mehr. Was? Das ist traurig. Hast du das abgewählt? Nee, es wurde einfach nicht angeboten. Wird nicht angeboten. Was singst du für uns? Ich würde gerne Never Enough singen von dem Film The Greatest Showman. Ja, mach mal. Ist mit deinen Eltern gekommen? Ja, mit meinen Eltern und meiner Schwester. Wer hat dich angemeldet? Meine Schwester, das ist auch heimlich, also ich wusste nichts von. Und die hat gesagt, du sollst hier her, ja? Weil du ihr immer zu Hause was vorsingst? Ja, ich singe seitdem ich klein bin und ich war auch... Da bist du ja immer noch. Ja. Ja, schön. Okay. Okay. Und das ist ja immer noch. Ja, ich bin jetzt. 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 Ja. Ja, ich bin jetzt. Ja, ich bin jetzt. Ja, ich bin jetzt. Für mich Never, never Never, never Never For me For me Never enough Never enough Never enough For me For me For me All the shine of a thousand small lights All the stars will steal from a night sky Will never be enough Never be enough Nicole, bei dir kann ich mir schon ein bisschen was vorstellen Du bist ein junges, talentiertes, sehr hübsches Mädchen In einer ganz tollen Ausstrahlung Und du singst dir da einen ab Das ist auch alles prima Guten Titel ausgewählt Danke sehr Nicole, du bist so wirklich toll Dankeschön Nicole, du bist 16 Jahre alt Das weiß sie Das ist unglaublich Wirklich Hier stehen andere mit 25 Genau Du hast es richtig, richtig Schön gesungen Gefühle Und das ist das, was wir brauchen Und auf das wir lange gewartet haben Sehr, sehr schön gemacht Weißt du, das ist natürlich dieses Ehrliche, echte Noch nicht verbogene So pure Das kommt so echt raus Das ist komisch für uns Wir kennen die seit klein oft Das ist unser Baby Das ist die kleinste bei uns Und dann sehen wir die davor Das ist einfach unbeschreiblich Würde ich sagen Ich war einfach Voll in deiner Bahn Ich konnte gar nicht links und rechts gucken Unglaubliche Ausstrahlung auch Also abgesehen von der Hammerleistung Du hast das unglaublich gut gemeistert Also wie still du da geblieben bist Und bei dir bewunderswert Ganz toll Mama Eigentlich bin ich immer die, die weint Ich denke, die Bühne wird dein Zuhause werden So jemand macht auf jeden Fall seinen Weg Du hast es so verinnerlicht schon Auf was es ankommt beim Singen Und deswegen Glaube ich für das ein viermal ja hier bei uns Dankeschön Darf ich euch noch was vortanzen? Was? Ja, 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 ja Süß, ja klar Die meisten wollen den Zettel Gib mir dein Mikro Sie will doch tanzen Süß All around Was sie jetzt macht Sie ist weiter verzichtet Ja, auf jeden Fall Uh King already already you know it Top everything, everything you know it King already already you know it My body's all about a king body Are they gonna shine, bling, bling, body Falling on the shots, ring, ring, body Crown on your head, got a king body Top everything, everything you know it Okay, Dankeschön Danke dir Hol dir deinen Zettel Alles prima Dankeschön Tschüss Tschüss Langsam wird die 16-jährigen Kategorie ziemlich Ja, gut gefühlt Drei Riecht zu gut an, ja Nicole ist ganz lässig in den Recall getanzt Wenn sie es so weitermacht, kann sie hier noch viele Zugaben geben Ihr Fanclub wäre dafür Ich bin einfach so glücklich, dass ihr uns weiterwünscht Ich bin im Recall Wir sehen Call in Sölden wieder